Das ist Professor Arnold. Vor dem Imperial College heute Morgen. Jetzt sind Sie an der Au. Reihe. Und vergessen Sie nicht, dass Sie jemanden vorschlagen müssen. Versuchen Sie diesmal einen geheimnisvollen Kandidaten auszuwählen. 10 Jahre. Und es bereitet Ihnen offensichtlich immer noch große Schwierigkeiten mit der Zeit zu kommen. Den Sie haben gewählt. Für kleines Experiment entscheidend. Mit Verlaub. Nein. Sie sind ein Knopf. Mit Verlaub. Die Welt verändert. Es gibt Gründe, weshalb die Aristokraten so wenig haben.